Vor langer Zeit kam ein großer Krieger in dieses Dorf und überließ unseren Vorfahren diesen Stein. Die Macht und Verantwortung, die er mit sich bringt, gehen nun auf dich über. Seit deiner Geburt weist dir die Macht den Weg. Auf diesen Moment habe ich lange gewartet. Solch einer Dunkelheit bin ich noch nie begegnet. Sie ist uralt und bedrohlich. Wir werden eine richtige Familie sein. Das soll unser bester Auftritt werden. Möge die Macht mit dir sein. Ich stelle mich der Verantwortung. Möge die Macht mit dir zu. Untertitelung des ZDF für funk, 2017